Ich werd' dich ausweiten! Äh, ist das... Wo zur Hölle hat Greco mein Auto her? Lass dem ein kleiner Scheißer! Du wirst gehäutet, Schwanzlutscher! Fuck, wieso überlässt du diesen Spinner nicht einfach Marcano? Marcano würde diesen kleinen Scheißer bloß töten. Ich möchte mir Zeit lassen. Außerdem, als ich Marcano selbst kriege, ist das ein guter Ersatz. Verstehe. Wollt ihr Arschlöcher für diesen Scheißkerl von Greco draufgehen? Hä? Lass die Drecks auch nicht aus den Augen, Lincoln. Nicht auf meinen Wagen, Vito! Mann! Ich kann nichts versprechen. Ich lass' diesen Arsch auf keinen Fall entkommen. Das ist ne kleine Wichser. Ja, bleib' an ihm dran. So, hörst du. Ach, was steht noch? Ja, ha, jetzt wird's geballert. Keine Munition mehr. Ich muss nachlaufen. Verdammte Scheiße, der Wichser hat meinen Wagen! Ich mach' den Kitsch von allen! Ich mach' den Kitsch von allen! Ich mach' den Kitsch von allen! Da drüben! Er ist aus dem Auto raus! Überraschung, Schweinebacke! Gebt mir Feuerschutz, solange ich nachhabe! Ich verpiss mich! Was ist denn? Brenn, du Wichser! Heilige Scheiße, bloß weg hier! Raus hier! Ja! Ich gehe in Deckung! Oh Gott! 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 Der Wichser geht auf uns los! Ich verfüsse dich an meine Schweine! Was ist immer? Die Bullen kleben uns am Arsch! Was ist passiert? Du hast dich mit dem Falschen angelegt, das ist passiert! Und jetzt halt's Maul! 2,0% 3,0% 4,0% 4,0% 3,0% An alle Einheiten! Den Verzweckten ist verloren! Ein Wichser? Bist du da? Wohin, zu dir? Ja, fahr hintenrum zum Gästehaus. Was dich betrifft, benimm dich ein bisschen. Großer Gott. Hilfe! Verfluch doch, verhilft mir doch jemand! Hilfe! Achte auf die Bullen. Ich will nicht mit diesem Arschloch auf der Rückbank angehalten werden. Puh, scheiße. Ein paar Jahre lang dachte ich, echt, ich hätte diesen ganzen Jimmy-Kackney-Scheiß hinter mir. Aber sieh mich an. Witzig. Hätte ich mehr für so einen Typ wie Edward G. Robinson gehalten. Ha, sieh dich doch selbst an, Junge. Weißt du, Gott hat auch Sinn für Humor. Ein saukranken Humor, aber immerhin hat der Weg sein. Ihr Scheißer wollt mich ignorieren? Ja. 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 Ja.